Erika und Egon liegen im Bett, als sie Schritte auf der Treppe hören. Oh Gott, mein Verlobter! Egon steigt aus dem Fenster. Eine Weile sitzt er im strömenden Regen auf dem Fensterbrett. Als eine Gruppe von Joggern vorbeikommt, ergreift Egon die Gelegenheit und schließt sich ihnen an. Hey, sag mal, joggst du immer nackt? Wird er gefragt. Ja, antwortet Egon knapp. Und immer mit Kondom? Nein, nur bei Regen.